So, Sachen, wo ich denke, dass der Chanzi nicht kennt. Bist du ready? Let's go. Was ist das? Das ist eine sogenannte Spirale. Oha! Kilena heisst sie. Also die Mini-Spirale heisst Kilena. Wieso weißt du das? Keine Ahnung. Ich weiß es einfach. Was ist das? Wenn es einen Namen hat, weiß ich nicht. Aber ich weiß, dass so ein Ding ist, um sich so schminken, um so Sachen da auftragen, Make-up oder so. Beauty Blender. Beauty Blender. Schon mal gehört? Nein. Gut. Jetzt werde ich dich rasieren, weil du hast keine Ahnung haben, was das ist. Okay. Das ist so ein Ding, wo der Frauenarzt rein tut, um, ja, sogenannte Untersuchungen machen. Zum, wie sagt man? Wieso weißt du das? Bro! Keine Ahnung. Das ist beim Frauenarzt so, tut er so rein, damit er kann in die Gebärmutter reinschauen kann. Genau. Oh mein Gott, okay, ich bin geflasht. Der nächste weisst du nicht. Boom! Könnte es so etwas wie eine Menstruationstasse sein? Ja, aber es ist keine Menstruationstasse, aber es ist neuer. Ja, aber irgendetwas mit der Menstruation hat es zu tun. Ja. Es ist ein Disc. Schon mal gehört? Nein. Aber es ist nicht schlecht, Alter. Wieso hast du das gewusst? Das ist crazy. Als Nächstes hätte ich auf Nuva-Ring getippt, aber Nuva-Ring ist eigentlich ohne das. Bro, what Das the ist ein fuck, wieso weißt du verhütungs- das? Wir kommen zum letzten. Das weißt du safe nicht. Also das sieht aus wie ein Gerät für Pediküre oder Maniküre. Ja! So die Häutchen abschneiden bei den Fingernägeln und so. Er hat einfach alles gewusst. What the fuck? Das ist gar nicht lustig, mit dir so ein Video machen.